An de Herd abgestellt. Das kennen wir vielleicht alle mal. Aber was, wenn der Gedanke zum Zwang wird? Vierter Stock. Wenn sich Betroffene gezwungen fühlen, einen Gedanken oder eine Handlung immer wieder zu erleben oder zu ausführen, um kurzfristig eine Angst zu reduzieren, dann redet man auch von einer Zwangsstörung. Und das ist eine psychische Erkrankung. Der Kern von dieser Störung ist ein Teufelskreis. Zuerst kommt ein beängstigender Gedanke, wie zum Beispiel, dass es einen Brand könnte geben, weil die Herdplatte nicht abgestellt ist. Das führt zu so viel Stress, dass die betroffene Person ein Ritual durchführt, das zu einer kurzfristigen Erleichterung führt. Zum Beispiel 10-mal schauen, ob die Herdplatte wirklich abgestellt ist. Aber hilft das eigentlich? Nein. Langfristig verstärkt das Ritual sogar die Störung. Weil unser Hirn lernt nämlich, dass nur genau diese eine Handlung vor vermeintlichen Gefahr abwenden kann. Wie zum Beispiel das mehrfache Checken vor Herdplatten. Das Ganze wird medizinisch bedeutsam, wenn die Abläufe täglich viel Zeit fressen und ein Leidensdruck entsteht, weil dann das soziale Leben eingeschränkt wird. Kennst du solche Gedanken? In unserer Bio haben wir dir einen Link rein, der dir vielleicht helfen könnte.